Oh mein Gott, sie kommt, sie kommt, sie kommt. Jetzt kommt Amanda Seyfried, das ist die, die bei Mamma Mia und bei Mean Girls mitgemacht hat. Und wir müssen sie interviewen. On the green carpet. Nina muss jetzt da oben filmen und wir müssen da unten das Interview zusammen machen. Und ich muss filmen. Oh, wie viele Paparazzi sind einfach Und wir mit dem Handy. Vor allem, ich muss so pissen. Und sie kommt schon halb schon spät. Ich liebe, wie herzig einfach so viele Leute da. Oh mein Gott, sie kommt, sie kommt, sie kommt. Oh, mit der Toblerone, Alter, wie geil. Bro, wie crazy einfach so viele Paparazzis und so viele Fans einfach wegen einem Mensch. Das ist insane. Bist du schon nervös? Ein bisschen. Ein bisschen. Es wird knapp. Die Zeit ist knapp. Vielleicht schaffen wir es noch, vielleicht nicht mehr. Stay tuned. Update, wir haben absolut keine Chance mehr. In 2 Minuten muss sie gehen Und wir sind noch da. Einer Minute. Einer Minute, ja gut. In der letzten Minute hat es noch geheißen, wir können alle Mikrofone zusammenstellen, und wir haben es noch gemacht, aber es hat für uns leider nicht so viel gebracht, weil wir halt ein anderes Format geplant haben. Aber das ist gleich cool gewesen. So herzig, ich kann nicht mehr. Ah, das ist so cute. Yeah, oh mein Gott. Ja, das war jetzt richtig cute gewesen. Und jetzt fährt sie ab mit dem Auto. 2 Minuten später und es ist einfach wieder leer. Oh mein Gott, crazy.